Anfeuerung eines Holzkamins. Da die hochschiebbare Türe selbstschließend ist, mache ich eine Stütze unter die Türe und lege jetzt circa 6 bis 7 normale Holzscheite auf den Boden. Und die Holzscheite lege ich dicht nebeneinander, möglichst ohne Lücken. Dann versuche ich, möglichst eine gerade Ebene zu bekommen, wie man auf dem Film sieht. Dann lege ich einen Anzünder drauf. Und jetzt kommt das Wichtigste, das ist das sogenannte Anmachholz. Und da ich ja versuche, eine gerade Ebene zu kriegen, lege ich noch ein kleines Hölzchen dahinter, damit ich eine gerade Ebene für die beiden Lagerhölzer bekomme. Und jetzt lege ich ca. 16 Stücke drauf, die ich so hinlege, dass immer ein Daumen breit dazwischen an Fuge bleibt. Diese Anordnung macht man so, damit, wenn man nachher den Anzünder anzündet, dass die Flamme des Anzünders durch den Holzstapel durchdringen kann und den komplett entzünden kann, damit ich eine große Anheiztemperatur bekomme. Dann nehme ich ein Streichholz. Empfehlenswert ist, ein bisschen größere Streichhölzer zu nehmen, oder man nimmt einfach ein Feuerzeug, um den Anzünder anzuzünden. Dann gehe ich hin und nehme die Stütze unter der Türe weg, damit das Feuer im geschlossenen Raum anbrennen kann. Unten in der Mitte ist der Lufthebel, der bei diesem Gerät ganz nach rechts stehen muss, ganz auf, damit voll Luft einströmen kann in den Feuerraum, damit ich eine vollkommene Verbrennung habe. So wie man jetzt sieht, kann es natürlich sein, dass so 1 bis 2 Minuten so eine kleine Rauchfahne entsteht. Und dann kann man aber genau beobachten, man sieht es jetzt, wie diese Rauchfahne weniger wird, wenn die Flamme größer wird. Und dadurch, dass die Anmachhölzchen auf Lucke gelegt sind, kriege ich ganz schnell hohe Temperaturen. Das bewirkt, dass der Schornstein sehr schnell warm wird, sich ein riesen Unterdruck aufbaut, und so habe ich keine Rauchbelästigung und habe von Anfang an ein wunderschönes Feuer. Wir haben die Uhr mitlaufen lassen, die man auf dem Bildschirm oben links sieht. Der Film ist natürlich kürzer gestaltet, der ist gerafft, weil man den ja nicht auf 1 Stunde ausdehnen kann. So, wie man sieht, nach ca. 48, 50 Minuten ist das Feuer relativ runtergebrannt. Jetzt muss ich mir einen Handschuh anziehen, da die Türe sehr, sehr heiß ist, dass man sich nicht verbrennt. Und dann lege ich in diese Glut, in diesen Feuerball unten, lege ich dann einen dickeren Scheit auf. Da kann ich dickeres Holz nehmen beim zweiten Mal, weil in dem Feuerraum eine wahnsinnige Temperatur ist und Holz braucht eben eine große Temperatur zum Entgasen.
Und wie man sieht, ist dann sofort wieder eine wunderschöne Flamme da. Und das mit dem Nachlegen der einzelnen Scheite, das kann ich jetzt beliebig lange machen, solange wie ich ein Feuer sehen will. Dieser Einzelscheit, der brennt zwischen 30 und 35 Minuten und dann lege ich wieder einen auf und so kann ich einen ganzen Abend oder auf längere Zeit auch ein Flammenspiel beobachten.